Heide. Haben wir Elektro heute? Wir haben gelb, hinten andere 11 rum. Mindestens 2 Kontakte gelb, hinten andere 11 rum. Bernie, du hast eine Reichweite Präzision. Das wird nicht Durchstand bitte. Eben im Fenster, müsste ein Loch drin sein. Ja, ja. Komm ran, komm ran. Verstehst du, hier abbrechen, herkommen, Kopf unten halten, vorsichtig schießen quer durchs Haus. Das kommt hier durch, Vorsicht. Da hinten, circa 40. Siehst du? Ganz normal nur. Ohne die Waffe. Lehn dich kurz raus. Das ist hinten nach draußen. Die Richtung. 40 Meter. Genau. Entweder hinter das Auto oder dort hinten ins Fenster rein. Hier aus dem Schatten raus. Vorsicht, der hat Reichweite bis zum Auto noch. Da wird jemand gesehen. Starter für die Blau, dann versucht über links aufzurücken. Wurde? Fertig? Ja. Okay, bitte rein. Josi, go! Nee, einfach so runter. Einfach so runter. Warte, 3. Ja, rein. Josi, du springst nach. Oh, go! Josi, los, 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 los! Stopp! Go, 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 go! Ja, das macht ganz gut. Schieß nur, wenn du wirklich an jedem Netzen oder wenn hier ein Kugel reinkommt. Schieß nicht zurück. Ja. Achtung, Feind über links! Hier steht die Leiter. Hey. Geh mal hoch, guck vor dich. Schön grün. Gut, ich hab ihn raus. Rechte Seite Haus, rechtes unteres Fenster. Kannst du die Fenster gehen? Rechts noch ein Schlögel. Nochmal an. Warte, links, Haus, linkes unteres Fenster. Du müsstest sehen von diesen freundlichen Polizisten. Oh ja, du hast halt was offen. Boah, der hat so einen... Der hat ein schillerndes Visier. Rechts in der Ecke ist auch einer. Haltet euch ein Stück im Rückraum. Weiter. Guck. In der Ecke. In der Ecke. Ja, genau, einfach mal hoch. Ah, ist raus. Verschossen. Ja. An den Rest kommt ihr, wenn ihr vom Spawn wiederkommt. Rechts von uns vorstoßen, also praktisch. OPZ hier, Ohrfaust, kommen.
Hier Ohrfluss zur Information, gelbe direkt vor dem Lokschuppen. Links gesichert durch eigene Kräfte, Richterstatus unbekannt. Massiver Feindruck, brauchen Verstärkung kommen. Sobald Respawn ist, schicke ich euch neue Leute in den Lokschuppen. Hinter. Die weichen nach rechts aus. OP. Kontrolle ist der Tag. Bald die rechte Seite im Blick. Rechte Seite. Achtung! Hab ein! Ja, den hab ich. Kirschi! Fenster, rechte Seite! Opa, Status! Opa! Halt das Fenster im Auge! Wir umgehen uns rechts! Opa, Feindruck von rechts! 2 Kontakte! Ich glaube, die sind im Haus! Gibst du jetzt kurz Deckung? Komm mal her. Behalt das Fenster. Vorsicht, das links ist okay. Achtung, rechte Tür, Nummer 1, halt! Bei der Tür? Die kommen rein! Vorsicht, linke Ecke! Ja. Ein Feind, erste Tür, rechts! Hit! Das war ich! Blau, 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 blau! Bernie! Extra Hilfe! Hilfe! Wir wollen ja noch hier. Ah! Okay, Achtung, warte mal. Ja. Von der Seite, jo, eben um die Ecke rum. Nee, das liegt noch Feuer vom Rücken aus. Ich hab die Flinte schon gezogen. Wechseln? Ja, du hast noch was. Du weißt, du bist. Na, darf ich mal los? Nicht los! Mach ordentlich Respawn. Versprechen wir.
Alle mit dem Schild, die weggrünen. Und hat der Polizist jetzt eigentlich ein Schild? Die hatten einen, so einen schwarzen hatte einer auf dem Team. Gerade siehst du den? An der Ecke? Alle Beine rum hier, die Knoche! Los, Feuer! Feuer, Feuer! Das ist wieder nicht. Warte! Kommt am nächsten mit rum hier! Komm mal hier nach oben hin! Beine und so, drin! Die müssen wir jetzt hier fest, glaube ich! Junge, ich bin einer! Kaiser! Vorsicht um die Ecke rum! Weil die wieder hier aufs Limit ziehen müssen. Wieso haben die überhaupt ein Schild? Weil die auch nicht haben. Ja, aber die Polizisten haben von uns Kind. Die können nicht rausgelöst werden. Egal. Sobald er seine Füße wieder auf die Füße. Fuß auf die Füße. Bei dem Schildträger. Ja. Was sind die Polizisten drin, die man nur hinten für 15 gucken kann? Mit Schild! Ja, mein Schild!